Howdy Leute! Viva Las Vegas! We made it! Wir sind hier in Las Vegas auf den Spuren von Elvis Dass die Sonne knallt Das Wetter ist Hammer Es ist fast zu heiß Aber kein Weg ist uns zu hart Und wir schicken euch an die allerbesten Grüße Wir checken schon mal die Location für die nächste West Tour Vielleicht nächstes Jahr in Las Vegas Und wir haben die Gage im Westen verzeugt Lasst euch gut gehen Bis bald! Ciao!